ich meine, Erfüllung kann doch nicht so schwierig sein. Andere sind doch auch glücklich. Ja, du willst eben das emotionale Dauerhighlight. Ja, natürlich. Darum sehnt sie sich stets nach der Liebe, voll Verlangen nach der Liebe. Und sie wünscht, dass es ewig so bliebe, denn die Liebe... Hartmut, kann das sein, dass du gerade mein Lied boykottierst? Bum, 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 zack, bum, bum, zack. Wenn du positiv denkst, ja, dann vermeidest du die Realität. Du gehst Konflikten aus dem Weg, willst alles kontrollieren. Das ist doch kein Abenteuer, keine Ekstase. Ich bin echt ganz anders. Seitdem ich das probiere, seitdem ich mich so positiv konditioniere, bin ich ausgeglichen. Du bei dir selbst. Das ist wie wenn du dich so mit dir selber unterhältst. Und schau ich jetzt in den Spiegel und da steht eine fremde Frau. Sag ich schönen guten Morgen, Bella, ciao. Jetzt ist mir auch egal, wer meine Zeitung hat. Steht sowieso nur Scheiße, Tageblatt. Ich bin ein Gänseblümchen im Sonnenschein. Und durch meine Blüte fließt die Sonne in mich rein. Ich bin ein Gänseblümchen, mir wird ganz warm. Ich kann die ganze Welt und dann mich selbst umarmen. Ich bin ein Gänseblümchen. Hartmut, du hast alles. Aber eines fehlt dir. Weibliche Intuition. Da bin ich ja froh. Aber bitte fang jetzt nicht an zu sprechen. Keine Worte sollen das jetzt unterbrechen. Will auch gar nichts weiter von dir wissen. Komm her, lass dich küssen. Ich will nur frei sein für alles. Neue Universen, Grenzen überschreiten. Hey, was machst du da? Grenzen überschreiten? Du hast mir gerade die Hand abgelegt. Ja, Tiere machen das doch auch. Hey, wieso? Ich habe gerade die Grenze vom Mensch zum Tier überschritten. Hartmut, jetzt gib dir mal einen Ruck. Komm, wir machen jetzt mal ein kleines Experiment. Verlangen, Verlangen quält wie heiße Zangen. Heiße Zangen wollen zwicken. Diese Männer musste ich packen. So, ich will jetzt ein trauriges Lied im Regen singen. Jedes Tier ist glücklich. Und die Katze, die macht sich keine Sorgen über heute und morgen. Ja, du lebst nicht hier und jetzt. Entweder traust du was nach oder du rennst was hinterher. Mensch,
Wag den Moment. Herr Hartmut, vielleicht magst du uns ja mal, bevor wir zum nächsten Lied kommen, deine Spontanität mal demonstrieren. Jetzt kommt Hartmuts Geschichte. Also ich glaube, jetzt müssen wir den Hartmut mal ein bisschen unterstützen. Also es war einmal ein... Ziegenbock. Ein Ziegenbock, Hartmut. Okay, es war einmal ein Ziegenbock. Ja, der war ungefähr so groß, weiß, struppiges Haar, so ein Ziegenbart. Der lebte so auf so einem, auf so einer Alm. Und der hatte nur ein Problem. Er war nämlich... Ja, er war nämlich... Wie bitte? Impotent. Er war impotent, ja. Ja, das wird spannend. Und dieser impotente Ziegenbock, er sehnte sich nach nichts anderem als ja. nach der... Als? Nach was? Nach der großen Liebe. Nach der großen Liebe. Als nach der großen Liebe. Und er wusste bloß nicht, wie er das praktisch, ekstatisch umsetzen soll. Ich bin die Rennsteinprinzessin, Gelegenheitsbraut. Küss mir das taube Gefühl von der Haut. Du bist mein Prinz auf dem staubigen Pferd. Morgen ist unser Palast nichts mehr wert. Der Mensch ist ja nicht zum Alleinsein geschaffen. Das Glück liegt in der Zweisamkeit. Vergiss den Wolf, come on, get happy. Forget the chase all your cares away. Shout hallelujah, come on, get happy. Get ready for a shining day. Die Schweine haben mir gestern einen neuen Teppich reingelegt. Nehmen wir doch Japanisch. Ne? Die Sonne geht auf und unter. Welche Sprache möchten Sie denn heute Abend jetzt mal hören? Tja, ich bin in einem Ruderboot. Und rudere, was das Zeug hält. Wie heißt dann unser Lied? Sie nimmt das Kribbeln mit, egal wohin sie geht, ob heute oder morgen, ob Tag oder Nacht. Sie nimmt es mit sich. Das Kribbeln im Mond, das wohnt jetzt in ihr selbst. Das Kribbeln im Mond, das Kribbeln im Mond. Das Kribbeln im Mond, das Kribbeln im Mond. Das Kribbeln im Mond, das Kribbeln.